Hallo. Da war der Geburtstag. Geburtstag. Ich bin 13. Da hat's einen Mehrfinger, weil ich auf der Hand hab. Mehrfinger. Drei Stück. Oder vier. Oder zwei. Keine Ahnung. Auf jeden Fall, weil ich heute Geburtstag habe. Genau deswegen werde ich jetzt dieses Ei roh trinken. Schöne Schamme lieber runter. Na ja. Ich trinke ein Ei-Purz am ersten Mal. Ich bin cool und deswegen versuche ich ganz zu trinken. Okay, die Hefte ist weg. Mir kommt gleich wieder hoch. So. Äh. Ich hab'n Bart. Ich hab' schon öff' die Nasse zu. Und so. Ich hab' schon meinen ganzen Geburtstag versorgt. Egal. Ich hab' Geburtstag. Tschüss. Tschüss. Wenn ihr gut seid, dann abonniert ihr da oben. Irgendwo. Da. Wum. Wum. Bäh. Oder da. Da. Um, sehr schnell get narrower. Bis jetzt.